Mein Liebling, lange haben wir gegen unsere Liebe angekämpft, oft unsere Nähe abgebrochen, als unsere Gefühle zu intensiv und innig wurden. Mein Leben hat sich geändert, als ich all das zugelassen habe. Es ist die Macht der Liebe, die ganz unerwartet jede Berührung und jeden Kurs einzugartigen. Danke, dass ich all das mit dir erleben darf. Vielen Dank.